Ein bisschen Zeit hat's ja noch, aber es kann ja nie früh genug sein. Wir haben das Oktoberfest schon mal heute in die Rödermack-Halle geholt. Ja, und jetzt darf ich euch einfach nur sagen, es gibt eine ganz besondere Leckerbisse und auch noch ein Hingucker. Hau, du, in's Rekt! Heintelockt, die Volksmusik, die Maglern geh'n, sie tanzen nie. Es ist schon wieder extra Zeit, zu viele geh'n auf Weimerschau! Holaladi, holaladi, holaladi-ho! Wenn der Weibern wieder am Doktor steh'n, Und sich alles um die Magen drehen. Wenn sie ihre heißen Dimmelzeiten. Und wir wurschen uns die Augen rein. Auf geht's, jetzt ist's mir soweit. Auf geht's, heut wird nichts bereit. Komm, sag mir noch ein bissel, ich muss ein bissel wissen. Rock me, halt noch. Tanzen wir an den Schimmer oder was ist denn lieber? Rock me, halt noch. Schau mir in die Augen, keine Du bist da ganz auf eine. Rock me, halt noch. Bravium, Bravium, bist da ganz vom Rock. Und jetzt fällt die Nacht erst richtig an. Und jetzt fällt die Nacht erst richtig an. Jedes Madel greift sich einen. Jedes Madel greift sich einen. Ja, dann kocht in uns des Wahnsinns. Ja, dann kocht in uns des Wahnsinns. Weiter geht, da hat nur Wiesn. Gut, dann geht's wieder ganz wichtig. So, wie ist das schön, so schön. Oh, wie ist das schön. Oh, wie ist das schön. So, was, sag mal, lass mich zu schön. So, was, sag mal. So, schön. Lasst sie mal verschnaufen. Schatzis, schenkt ihr mir ein Foto? Und natürlich nicht nur mir. Jetzt wird er gerne mit mir tauschen. Ich bleibe hier, denn so was Schönes in Dirndl und Leatherhosen. So ein Traum, oder? Sind die Jungs nicht klasse? Und wie die Strahle nach dem Tanzen. Wahnsinn! Und der Name ist etwas ganz Besonderes. Schätzehelden in Strumpfhosen. Und hier sogar in Halderlosen mit Schlüppchen. Wahnsinn! Ein Applaus! Unser Schätzehelden in Strumpfhosen. Ein dreifach donnerndes Schästletz. Schätzehelden in Strumpfhosen. Weiberfassen 8. Schnellen aus! Die Applaus! Die Applaus!